Musik Ein wolkenloser Himmel erwartet uns zum Ende der Woche. Das schöne Wetter bleibt uns auch am Wochenende erhalten und lädt uns zu einem ausgiebigen Hauptspaziergang ein. Musik Am Freitagmorgen verdecken noch einzelne Wolken den Himmel, die aber schnell verschwinden werden. Der Tag beginnt mit herbstlichen Temperaturen von 7 Grad. Bei einem fast wolkenlosen Himmel erreichen die Temperaturen milde 19 Grad. Nachts sinken die Werte auf 10 Grad. Am Wochenende bestimmt die Sonne den Himmel und lässt das Thermometer die 20-Grad-Grenze streifen. Am Samstag bleibt es trocken, jedoch sind einzelne Tropfen zu erwarten. Auch der Sonntag bleibt trocken und mild bei Höchsttemperaturen von 19 Grad. Die Woche startet mit ähnlichen Temperaturen bei wechselhafter Bewölkung und milden 20 Grad. Musik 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 Musik